Chancha Del Sol. Die ersten 8 Schritte. Den rechten Fuß nach rechts, den linken ran. Jetzt folgt ein Chasse nach rechts. Den rechten zur Seite, den linken ran. Den rechten zur Seite. Jetzt machen wir eine Viertel-Linksdrehung. Setzen den linken Fuß ab, den rechten ran. Und ein Chasse nach links. Den linken zur Seite, den rechten ran. Den linken Fuß zur Seite. Und diese 8 Schritte noch einmal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. Jetzt folgt ein Samba-Schritt. Wir kreuzen den rechten Fuß über den linken. Den linken setzen wir links ab und den rechten Fuß etwas nach vorn. Das gleiche noch einmal, nur spiegelverkehrt. Wir kreuzen den linken Fuß über den rechten. Den rechten setzen wir zur Seite und den linken Fuß nach vorn. Ich zeige diese Schritte noch einmal. 1, 2, 3 und 4. Bei diesen 4 Schritten etwas nach vorn gehen. Jetzt kommt ein Rock vorwärts mit rechts. Den rechten Fuß vorn absetzen, das Gewicht wechseln, wieder zurück und jetzt folgt ein Cha-Cha auf der Stelle mit einer Dreivierteldrehung. Den rechten Fuß nach hinten setzen, den linken an den rechten ran und den rechten Fuß wieder nach vorn, sodass wir bei 6 Uhr rauskommen. Und diese 8 Schritte noch einmal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. Und alles von vorn. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. Die nächsten 8 Schritte. Ein Rock vorwärts mit links. Den linken Fuß nach vorn, das Gewicht wechseln, wieder zurück. Jetzt folgt ein Shuffle mit einer halben Linksdrehung. Wir machen die halbe Drehung nach links, setzen den linken Fuß vorn auf, den rechten ran und den linken Fuß nach vorn. Jetzt folgt eine Jazzbox. Wir kreuzen den rechten Fuß über den linken, setzen den linken nach hinten, den rechten Fuß nach rechts absetzen und den linken Fuß neben den rechten. Und diese 8 Schritte noch einmal. Das war der Ausgangspunkt. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. Und alles von vorn. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. Die nächsten 8 Schritte. 2 Kickball Point. Zuerst mit rechts. Wir kicken den rechten Fuß nach vorn, setzen ihn neben den linken ab und gleich die linke Fußspitze links absetzen. Jetzt kicken wir den linken Fuß nach vorn, setzen ihn neben den rechten ab und setzen die rechte Fußspitze rechts auf. Den rechten Fuß setzen wir jetzt vor den linken ab. Nehmen unseren linken Fuß und schwingen ihn mit einer Viertelrechtsdrehung nach vorn und zum Schluss noch ein Cross-Shuffle mit links. Wir setzen jetzt den linken Fuß auf, locken den rechten dahinter ein und den linken Fuß wieder etwas nach vorn absetzen. Und diese 8 Schritte noch einmal. 1 und 2,
3 und 4, 5, 6, 7 und 8. Und alles von vorn. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. 1 und 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. 1 und 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. In diesem Tanz gibt es auch zwei Brücken. Die erste Brücke ist nach der fünften Runde, wenn wir bei 9 Uhr ankommen, kommen folgende Schritte hinzu. Wir setzen den rechten Fuß nach rechts, den linken mit einem Step daneben. Den linken Fuß nach links absetzen und den rechten Fuß mit einem Step daneben. Also 1, 2, 3, 4. Die zweite Brücke. Wenn wir in der siebten Runde bei Richtung 9 Uhr ankommen, werden folgende Schritte hinzugetanzt. Den rechten Fuß zur Seite, den linken daneben absetzen. Den rechten Fuß nach vorn und den linken Fuß mit einem Step neben den rechten. Jetzt setzen wir den linken Fuß nach links, den rechten Fuß neben den linken absetzen. Den linken Fuß nach hinten und den rechten Fuß mit einem Step neben den linken. Ich zeige diese 8 Schritte noch einmal von dieser Seite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und jetzt beginnt der Tanz von vorn.